Monika Dahlberg ist eine deutsche Schauspielerin und Sängerin. Leben Monika Dahlberg ist die Schwester des verstorbenen Musikers, Produzenten, Komponisten und Arrangeurs Wolfgang Rödelberger. Sie absolvierte eine Ausbildung als Opernsängerin und Schauspielerin in Kiel. Im Jahr 1954 gab sie als Papagina in einer Aufführung der Zauberflöte ihr Bühnendebut am Kieler Stadttheater. Dort war sie bis 1957 engagiert. In diesem Jahr unterzeichnete sie bei der Konstantin Film einen Dreijahresvertrag. Monika Dahlberg spielte in vielen Heimatfilmen und Filmkomödien mit unter anderem 1975 in der Edelweißkönig. In den Filmen der Serie Die Lümmel von der Ersten Bank war sie die oft überforderte Schulsekretärin Fräulein Weid. In dem pseudoaufklärerischen Sexfilm Mädchen beim Frauenarzt spielte sie die Arzthelferin. Sie war bei den Filmen Mary Poppins und My Fair Lady als Synchronsprecherin tätig. Auf der Bühne verkörperte sie selbst über tausendmal die Elisa Doolittle im Musical My Fair Lady. Sie gab als freischaffende Künstlerin an zahlreichen Theatern Gastspiele, vornehmlich in München, und trat in Konzerten als Interpretin klassischer und volkstümlicher Gesänge auf. Ab 1960 war Monika Dahlberg oft im Fernsehen vertreten und zwar sowohl in Musiksendungen als auch Fernsehspielen, wie zum Beispiel neben Erwin Linder und Kurt Großkurt in der Komödie Der fröhliche Weinberg von Karl Zuckmeier. Auch in der Serie Zum Stangelwirt war sie öfter zu sehen. Im Komödienstadel hatte sie mehrere Auftritte. Von 1992 bis 1993 trat sie in der RTL-Serie Ein Schloss am Wörthersee auf, wo sie die Frau von Leo Lachseneder spielte. Heute ist sie noch ab und zu beim Chiemgauer Volkstheater zu sehen. Monika Dahlberg war mit dem Schauspielerkollegen Klaus Kindler verheiratet. Sie lebt in Benediktbeuern. Filmografie 1957 Die Lindenwirtin vom Donaustrand 1957 Gruß und Kuss vom Tegernsee 1958 Ich werde dich auf Händen tragen 1958 Der Tschaderskönig 1958 Mein Schatz ist aus Tirol 1959 Die feuerrote Baronesse 1959 La Paloma 1959 1959 Mein Schatz komm mit ans Blaue Meer 1959 1959 Mandolinen und Monschein 1960 Schön ist die Liebe am Königssee 1961 Was macht Papa denn in Italien 1961 Isola Bella 1961 Die Hazy Osterwald Story 1961 So liebt und küsst man in Tirol 1962 Muss ich denn zum Städtele hinaus 1962 Das schwarz-weiß-rote Himmelbett 1963 Ferien vom Ich 1965 Ich suche einen Mann 1966 Onkel Filzer Onkel Filzer Allerneuste Lausbuben-Geschichten 1968 Die Lümmel von der ersten Bank Zur Hölle mit den Paukern 1970 Die Lümmel von der ersten Bank Wir hauen die Pauker in die Pfanne 1970 Der Komödienstadel Der Ehrengast 1970 Der Vetter aus Dingster 1970 Mädchen beim Frauenarzt 1970 Das Glöcklein unterm Himmelbett 1971 Die Lümmel von der ersten Bank Morgen fällt die Schule aus 1971 Ehemänner Report 1972 Die Lümmel von der ersten Bank Betragen ungenügend 1975 Der Edelweißkönig 1976 zu 1979 Vater Seidel und sein Sohn 1980 Der Komödienstadel Der Strohwitwer 1981 zu 1988 Polizeiinspektion 1 1984 Der Komödienstadel Liebe und Blechschaden 1987 zu 1988 Zur Freiheit 1993 Mein Freund der Lepizaner 1993 zu 2014 Chiemgauer Volkstheater 1993 Seine Majestät der Kurgast 1996 Heiter bis Wolkig 1999 Das verkaufte Dorf 1999 Antiquitäten 2000 Zimmer mit Frühstück 2005 2005 Ein Sack voll Flöhe 2008 Der bezahlte Urlaub 2009 Italienische Zustand 2010 Wieder da hoam 2010 Explosive Landwirtschaft 2010 Weihnachten im Polizeirevier 2011 Die Geburtstagsüberraschung 2012 Ein verrücktes Seniorenhaus 2012 Vorsicht bissiger Hund 2013 Da war doch noch was 2014 Villa Serrano 2014 Opas 3 Frühling 1999 zu 2000 Im Juli Sprechrollen 1964 Juli Andriffs in Mary Poppins 1964 Audrey Hepburn in My Fair Lady 22 3 4 4 8 9 Untertitelung des ZDF, 2020